Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ja, wenn du das hörst, lauf weg Die Feen riskieren alles Du führst doch was im Schilde Wer, ich? Ich weiß es genau Um das Tal der Feen zu beschützen Ja, okay, du Du darfst aber nicht schreien Ich schreie nicht, ich hab nur Luft geholt Und einen Freund fürs Leben zu finden Du hast doch gesagt, dass die Legende nicht wahr ist Genau genommen hab ich gesagt, er ist nicht wie alle denken Er könnte dem Tal der Feen gefährlich werden Was machst du, wenn du ihn findest? Meinen Job Habe ich euch je in Gefahr gebrochen? Ja Mir tut immer noch alles weh Emily hat eben mein großes Herz Schafft ihn hier weg Dieses Mal sagen mein Herz und mein Verstand das Gleiche Disney's Tinkerbell und die Legende vom Nimmerbiest Du siehst aus wie eine Kreuzung zwischen De Delphes, Marsopialis und Bison Occidentalis Und du spuckst Ich krieg bestimmt gleich einen Ausschlag Habt ihr den Kometen gesehen? Nein Aber habt ihr den großen grünen Feuerball gesehen? Eine uralte Legende Erzählt von einem geheimnisvollen Kometen Und einem Ungeheuer Hallo? Das bald erwachen wird Was bist du? Oh, das war interessant Hast du das Gebrüll gehört? Klang es etwa so? Nein Emily Ja, wenn du das hörst, lauf weg Die Feen riskieren alles Du führst doch was im Schilde Wer? Ich? Ich weiß es genau Um das Tal der Feen zu beschützen Ja, okay, du Darfst aber nicht schreien Ich schreie nicht, ich hab nur Luft geholt Und einen Freund fürs Leben zu finden Du hast doch gesagt, dass die Legende nicht wahr ist Genau genommen hab ich gesagt Er ist nicht wie alle denken Er könnte dem Tal der Feen gefährlich werden Was machst du, wenn du ihn findest? Meinen Job Habe ich euch je in Gefahr gebrochen? Ja Mir tut immer noch alles weh Emily hat eben mein großes Herz Schafft ihn hier weg Dieses Mal sagen mein Herz und mein Verstand das Gleiche Disney's Tinkerbell und die Legende vom Nimmerbiest Du siehst aus wie eine Kreuzung zwischen De Delphes, Marsopialis und Bison Occidentalis Und du spuckst Ich krieg bestimmt gleich einen Ausschlag Eine Sprache